Sie kommt aus der Stott Ihr Meidag verregt Ja, meine Damen und Herren Wir haben euch ein Video gesehen, wie wir uns das sehen Das war ein Wunsch gewesen Ich sage euch ein Wunsch, wir wünschen, wenn wir schwimmen sehen Die können mich dann auch schwimmen Zwei Tage später stehen wir da Und rupfen jetzt einiges Wasser Ich würde sagen, los gehts los, oder? Jawoll! Einiges Wasser! Der Freund ist ein Depp Ein Schnauzer und Geschläge Die Hör der Finsmeiersepp A Villa mit Puhl Soll du den Bede der Wicht Schon wieder von Dich Bloß Pulver und selber nichts können Ich frag mich, was tut's an dem Finner, Baby Ich bin bloß ein kleiner Ja, wir saufen unser Bier Das Gute selber, nicht? Du brauchst nichts zu hören Vielen können wir natürlich auch Was ist das denn los? Du möchtest du dich auch nicht besaufen? Und natürlich, weil das jetzt auch dahingeht Nominieren wir auch jemanden Als erstes soll ich nominieren Die Landhüter Fisinger Mit denen bin ich oben und ich gestern so geredet Die hat auch gesagt, zahlen wir morgen nicht, dann muss er wohnen Ja, dann gehen wir mit den Nominierungen weiter Ich nominiere unseren Oldtimer-Traditionsfremden Stammgast Münster Ja Und damit wir eine traditionsgemäße dritte Nominierung auch noch haben Möchte ich meinen eigenen Verein Die Sonnwendler Münster auch noch nominieren Ja Danke für dich auch so Sonnwendler Weil die ganze Sache für guten Zweck auch ist Spenden wir von der Landhüter Münster Für den ZF-Traditionsfremden Für den ZF-Traditionsfremden 250 Euro Wieder zu Wir haben unsere Challenge Wulgreich absolviert Leiden Seien Tage auf die Zeit Und wenn wir das im Tag wieder kriegen Dann kriegen wir ein saugutes Bier Zwei Maschen 50 Liter Fassel und natürlich gute Häusen dazu Zwei Jetzt Ob wir mehrere verkritten hätten Das haben sie jetzt keine gegeben Aber jetzt nicht Wenn wir zum Blick gehen Tomassieren würde Und man fühlt ja gar nicht hin Aber wurscht man schnell Wenn die Hände nicht machen Hahahaha